Herzlich willkommen zurück bei The Long Dark. Wir haben noch ein bissel was zu tun und das werden wir auch durchziehen. Bah, Hort, da kenn ich nix. Da sin mer knallhart. Da sin mer Bombenmix dabei. Was? Was kannst du schon wieder essen, Madame, ha? Alter, das soll mer alles noch mitnehmen. 56 Kilo. Wow. Könnte mehr werden. Okay. Es wird ein weiter Weg. All I can think about is food. Ja, mein Gott, Mädel, da. All I think about is food. Ja, es gibt Momente, da kann ich auch nur mehr ans Essen denken. Dir sag ich's. Bist du deppert. Wie soll mer denn das jetzt bitte alles heimbringen? So. Boah, das wird a scheiß weiter Weg, dir sag ich's. Wart mal, ich schau nur grad, ob mer vielleicht irgendwie... Na, a Abkürzung gibt's net. Wir müssen schauen, dass wir jetzt in den nächsten Stunden oder noch tagsüber heimkommen. Oder wenigstens mal zur verfallenen Hütte. Nö. Ob das a gute Idee war? Ich bezweifel's momentan. Aber wenigstens mal zur verfallenen Hütte. Bitte, Maus, bitte. Weil mit denen, wenn mer das jetzt da wirklich nach Hause bringen, bzw. zum Pfarrer, haben mer schon gewonnen. Und es wird ein langer Weg. Boah, was hab ich mich da einlassen? Wir sind so extremst überladen. Wahnsinn. Kurzer Augenblick. Ob das so schlau war, ha? Mittlerweile bezweifle ich das. Mal schau her, mal schau obi mal auf die Anzeigen, wie schnell die Kält obigeht zum Beispiel. Ja, laufen kenne mer nämlich aa net. Scheiß. Nur in dem Spiel Wege zweimal laufen, das kann ziemlich lang werden. Boah, das wird lang. Da, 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 da. If I don't warm up soon. Boah. Ja, ansonsten werden mer da irgendwo zwischen ein ein schnelles Feuer machen. Aber momentan geht's noch. Warte, dann das einmal weg. I need to find some place to escape this cold. Ja, ich weiß, ihre Sachen sind nämlich auch noch etwaig nass. Ah, da liegt noch der Wolf von vorhin. Oder vor drei Episoden oder vor vier, keine Ahnung. Aber der wird wahrscheinlich zugefroren sein. Hey, da ist eine Höhle. Wieso ist mir die vorher nie aufgefallen? Aber mein Klick wird da nix. Oh. Warte mal. Spiel speichern, zurück zum Pfoff, überschreiben. Okay, annehmen. Too cold to think. Wird mit Absicht gespeichert, weil wenn uns da irgendwas dazwischen kommt. Und irgendwie hab ich so das dumpfe Gefühl in der Magengegend, dass uns da irgendwas begegnen wird. Oder auch nicht. Weil hier nichts ist. Natürlich ein super Bett, ja. Egal. Schaut net danach aus, als war das von irgendwen bewohnt. Mal ein bissel auf die Wölfe achten. Warte mal ganz kurz. Die Waffe stecken wir jetzt mal weg. Brennstoff hinzufügen. Brauchst du noch schon. Wahnsinn, oder? Altholz, Brennstoff hinzufügen. So, Madame. Darfst di a bissel erholen. Na siehst. Und die Moral steigt auch gleich wieder. So. Wir werden da jetzt einige Minuten nochmal verbringen. Mit der Waffe im Halfter. Warte mal. Ja, wir müssen jetzt ein paar Minuten warten, bis wir weitergehen können. Nötigenfalls werden wir müssen da schlafen, hilft nix. Und wir werden müssen da übernachten. Garen. Bissel Melancholie, ha? Warte mal. Mir kommt jetzt grad e Idee. Warte mal, haben wir net? Boah, schau. Unsere kleine Maus ein bissel malträtiert, ha? Ja, wie kann ich auch nur? Mal schön. Da ist unser Haus. Okay. Ja, es nutzt aber nix. Wir werden müssen da übernachten. Aber die Musik ist schön. Auch wenn sie mit Cello und Gitarre sehr simpel gehalten ist. Wir brauchen ungefähr 14 Stunden, müssen wir jetzt verbringen da. Na, sagen wir 16, das ist sehr viel. Sehr gut. Boah. 12 Stunden. Druckt's ma die Daum, dass das hiehaut. Und wenn net. Und wir nicht unbedingt Opfer eines Bärenangriffs oder sonst irgendein Schas werden. My fingers feel numb. Ich weiß, Mädchen. Einmal. Oh yeah, that's a good one. Richtig. Wir werden da. So. Ja, machen wir 3 Stunden. Wird eh gefährlich jetzt beim Heimgehen. Oh, sie hat Durst. Was sagt? Ja, es hilft nix, wir müssen weiter. Was? Tragen wir schon wieder so wenig, so viel weniger? Okay, sie hat 10 Punkte gutgeschrieben gekriegt. Looks like a new day is dawning. Nicht nur anscheinend, Astrid, es ist so. Kurzen Augenblick, ich werd da mal nochmal speichern, überschreiben, okay. Spiel speichern, na. Spiel speichern. Wir werden da aa neu anlegen. Okay. Zurück. Okay, komm. Zurück zum Pfoff. So. Vielleicht können wir jetzt durchmarschieren. Vielleicht schaffen wir's. Weil beim Pfarrer im Gemeindebau oder im Gemeindedings, im Gemeindedingens können wir uns eh ausrüsten, neu ausrüsten, hin und her und bla bla bla. Und dann eben auch den letzten Schritt in Richtung Ende gehen. Aber ich glaub, ich hab so die dumpfe Vermutung, das könnte noch eine Weile dahingehen. Fangt ja schon früh an. Ich weiß, dass der Wolf da liegt. Aber wir müssen später dann ein bissel improvisieren mit dem Essen. Hilft nix. Vor allem, ich stell mir grad eine Frage: Wie geht's den Will grad? Weil der is ja am Ende der zweiten Episode is der ja richtig schee hergenommen worden. Na, abwarten. Und irgendwas kommt sicher noch. Ich weiß ja gar net, geht's überhaupt weiter, wenn du die Vorräte net anlegst? Glaub ich net, oder? I can't feel my hands. Ich hab jetzt nur die Waffen tauscht wegen am Bären. Genau, das ist die verfallene Hütte. Das wird jetzt witzig. I've never felt so cold in my life. Komm, lad nach, lad nach. Net gut. Das war unnötig, der Schuss grad. Aha. Okay, jetzt tun ma nochmal nachladen. Schleich di, ich sag das. Gut, drüber speichern. Ich nehm's einmal mit. So. Da der Bär in der Umgebung umlauft, das weiß ich zufällig. So, jetzt schauen wir nochmal zurück. Da vorn an der Kreizung haben wir noch unser Lagerfeuer. Vielleicht können wir dort auch nochmal ein Dings entzünden. Ein Feuer, dass wir's wärmen. Na, schauen wir mal. Vielleicht geht es aus, dass wir durchkommen. Schauen wir mal. Weiß ich noch nicht. Wir können nicht laufen. Zwei Kugeln braucht der Bär. Vom Gewehr braucht man jetzt. Der Gewehrbär. Ohne Gewehr. Dann war der jetzt lustig, nämlich gar nicht. Mich dar's noch interessieren, was da hinten weitergeht. Wie weit ist denn noch? Nicht mehr weit, das geht sich aus. Die gute Astrid wird sich mit der Zwischenzeit auch denken: Alter, kann mich der bitte mal in Ruhe lassen? Aber meine Kleine, da hast du Pech gehabt. Ich lass dich nicht in Ruh. Ich lass dich nicht in Ruh. La, la, la. God, I could eat a horse. Ja, ein bissel noch, Schatz. Ein bissel noch, gell? Danke. Ja, zur Mine müssen wir auch noch. Na, da ist nix. Na schau, da ist eh schon das Feuer. BZW. Die warme Heimat ruft. Gleich sind wir da, gleich sind wir da, Astrid. Naja, es ist halt, naja, geht sich aus. Aber wisst ihr was? Während wir da so dahinschwadronieren, wer ich eine rauchen. Na, ich bin ein empathieloses Miststück, ha? Sie friert sich den Arsch schon komplett überladen, umgeben von Wölfen und Bären, die sie fressen wollen. Und ich sitz gemütlich daheim mit meinem Kaffee, mit meinem Cola und rauch mir gemütlich eine an. Das ist, Kenny, du bist ein empathieloses Stück Scheiße, dir sag ich's. Wait. I'm so cold, I'm warming up a bit. Sie horcht sich aber zeitenweise wirklich an, als käm sie grad von einer Orgie. Ja, aber weil ich net so bin, gönnen mer ihrer dann einmal 2 Tage Ruhe, bevor's dann ins nächste Abenteuer geht. Es wird eh knapp, wie du siehst, links unten. Es wird eh verdammt knapp. Aber wir haben fast alles mit heimgebracht, was mer, bis auf einiges an Holz oder an Holzbrennstoff und so. Aber wir haben ja noch ein Vorratslager, so ist es ja net. Oh, I'm starving. So. En Schokoriegel kriegt sie. So, Astrid, schau, da vorn sind wir schon daheim. Wir müssen dann noch an der noch die Kleidung pflegen, bevor sie überhaupt aufbrechen kann zum nächsten Drum. Aber wir schauen trotzdem nochmal nach Schwarzfels. Vielleicht haben wir was übersehen, was ich aber nicht glaub, weil wir haben's abgeschlossen, die Mission. So, kurzer Blick. Ich werde hier wieder speichern. Und zwar doppelt gemoppelt. Einmal, einmal und zweimal. Überschreiben. Okay, annehmen. Aber ich glaub, brauchen wir die Waffen jetzt da. Schaut nicht danach aus. Wir sind wahrscheinlich so überladen, dass jetzt die Brücken auch noch einstürzt. Naja. Wir werden da das kleine Ortschafterl nochmal absuchen. Nach Brennbarem und Essbarem. Und dann war's das auch wieder mal für e Zeitl, beziehungsweise wir können uns dann echt auf andere Sachen konzentrieren. Geschafft, siehst, Astrid, du bist ja ganz e Tapfere, du. Du bist ja der gleiche sture Esel wie dei Tati. Dei Tati und dei Untergatti. Ho, geil. Also wenn du den Ehegatten mit einer abrunzelten Untergatte vergleichst, dann Prost Mahlzeit. Geil. Wird schon wieder, Schatz, wird schon wieder, wird schon wieder, wird schon wieder, schau. Da, das können wir alles zerlegen. Ah, schön. Warte mal. Ja, ab und zu ist ein bissel ein Ruckeln da. 48 Stunden. Puh. Haben wir noch ein bissel was zu tun, ja? Boah. Was hammer dann da noch alles herinnen? Ja, aber da hammer nur mehr drei. Bartflechtenverbände. Weißt du was? Oh, abbrechen. Petroleum hammer ja aa irgendwo. Man, I could eat anything. 1 Liter, super. Zubereitende glänzende Lackporlinge. Toll. Sag einmal, genügen Sie der mit Kleinigkeiten? Leuchtpistolenmunition, hammer da irgendwas? Hammer gar nix mehr, gell? Scheiße. Jetzt sag einmal, dass ich da net weiterkomm, wenn ich das alles net hab. Weil das war nämlich echt scheiße. Na bitte, Astrid, kannst du eh schon wieder geh wie ein normaler Mensch. Siehst, ich bin ja eh net so zu dir. Aus dem Weg, aus dem Weg. Der Schwertransport ist da. Dir sag ich's. Zwei. Bartflechten. Wir müssen schauen, dass wir noch irgendwo eine Bartflechte herbringen. Ja, jetzt wird gearbeitet. Warte mal, wie viel können wir denn da herstellen? Zubereitete Hagebutten, wie viel können wir denn da? Drei. Zurück. Was ist denn da jetzt Neues herinnen? Boah. Was können wir denn einer da noch einer tun? Wo haben denn jetzt da die Lackporlinge? Kann mir das wer verraten? Da. Zweiner. Antibiotika, wo haben wir denn sowas? Da hätten wir ja auch noch genug. Umlagern. Antibiotika, sind das nicht Antibiotika? Da. Umlagern. Sehr gut. Petroleum haben wir nimmer. Geht da nicht sowas? Ui, das geht auch. Ja, dann nehmen wir uns das wieder mit. Leuchtpistole. Leuchtpistolenmunition haben wir nimmer. Oder? Ja, vielleicht is, wart amal. Des geht ach net, gell? Na. I could eat anything right now. Ich weiß, mein Schatz, du kannst ja immer essen, so wie dei Tati. Der war immer hungrig. Alle umlagern. Alle umlagern. Barely walk with this much gear. Ja, Madame, ich hab das eh schon gesagt. Du hast es dir ausgesucht. Also dann lass mich bitte in Graud. Ehrlich. Bartflechtenverband. Bartflechte, zwei braucht ma noch. Da hammer noch zwei. Aber wieso geht das net machen? Wo is das jetzt? Ja, aber wo san die jetzt wirklich, bitte? Da. Ah, da fehlt uns a Bartflechte. Weißt was? Vielleicht is da noch eine herinnen. Dem sicher net so is. Oh. Oh. Nö, wir müssen uns eine suchen. Schad. Gut. Ja, das is nämlich jetzt ach schon fast voll, der Schas da. Wie du siehst, wir sind auch fast voll hier. Ja. Die halten wir uns auch noch auf. Dann die ganzen Dosen und das Werkzeug. Mei, da san wir voll. Scheiße. Mei, gleich über die Dings drüber gerollt, ha? So was Unfreundliches. Verstauchung geheilt. Da tun wir einer. Die vier Hülsen tun wir da einer. Keine Ahnung für was. Da tun wir da ein Messer dazu einer. Was haben wir da alles? Viel zu viel. Wer braucht denn so viel Streichhölzer? Ich net. So viel rauchen kann net einmal ich. Die Lupe tun wir da dazu einer. Die, warte mal. Warte mal. Lasst's mich net vergessen, dass wir die Bartflechte mitnehmen müssen. Vielleicht finden wir noch irgendwo eine. Den Darm, da haben wir da einer. Wo war denn der jetzt? Der muss da beim Werkzeug dabei sein. Da. Ja. Aber das is voll, Scheiße. Boah, 2,5 Kilo nur an Stoff, Alter. Boah, so leicht war ma schon lang nimmer. Den müssen wir jetzt azlegen. Da müssen wir jetzt eher ein bissel was kochen. Ja. Wo da man da was Gwand einer da. Weg. Ah, da war einer, is ja wurscht. Existiert zwar eh nimmer. Laut Spiel. I would do anything for a drink right now. Ich weiß, Baby. Wart einmal, haben die überhaupt noch genug zum Fressen? Entschuldigung den Ausdruck. Egal, wir werden jetzt einfach einmal ein bissel was, was wir dabei haben, an Trinken und Essen da dazu einegeben. Die Sardinen auf jeden Fall, das ist da meiner. I need to find food. Mich tät noch interessieren, ob es Spülwasser auch akzeptiert. Was ich zwar nicht glaub, aber Boah, da draußen geht's ab. God, I'd eat anything right about now. Damit, das interessiert mich jetzt aber. 4 Liter. Das ist da oben. Hat sich da jetzt was verändert? Normal schon, oder? Wart einmal, wir müssen den Hasen auch noch zeigen. Falsches Spiel mit Roger Rabbit, ich hab's ja immer gesagt. Naja. Man, I could use a drink. Schatz, du vertragst ein bissel mehr wie nur das, dir sag ich's. Wart einmal. I'm gonna need to eat soon. Ich weiß. Aber wir haben kein Wasser. Okay. Nehmen. Garen, Dose Kaffee. Ah, wir brauchen ja wieder Wasser, stimmt. Da war ja was. Aber wir werden sie jetzt einmal hinlegen. Und alles nur, dass ihr Gesundheitszustand wieder ein bissel nach oben geht. Nicht gut. Ja, hilft nix. Eins müssen wir essen. 7 Stunden. Boah, das hört sich so geil an, wann die Lichter daherkrallen. Voll geil. Oh, I'm starving. Wir müssen nur schauen, dass wir die Erfrierungen loswerden bei ihr. Trinken. Schaut nicht so schlecht aus. Unser Mädchen erholt sich wieder. Ja, wir müssen weiterarbeiten, es hilft nix. Wir müssen schauen, dass wir weiterkommen, das wollt ich sagen. Kochtopf. Wasser. Nehmen. Man, all I can think about is food. Du hast ja grad erst gegessen, Dirndl. Mach mich jetzt nicht narrisch, bitte. Essen. Ja, dann friss den bitte. Naja, Füß nehmen wir da. Egal. Wasser. Garen. Can you eat trees? Ich kann dir gern Bäume zum Essen geben, Schatz, aber ob du das dann willst, ist die andere Sach. Schmeckt nämlich relativ holzig. Aber jetzt hätten wir genug Wasser. 4,8 Liter. Wir könnten jetzt schnell einen Kaffee machen. Nehmen. Boah. Nehmen. Kaffee. Nehmen. So, jetzt schauen wir, dass wir ihr was zum Essen geben. Ist da sonst noch irgendwo was herinnen, außer da? Essen. Warte einmal. 10.735. Na, das bleibt gleich. 16.000 ist nicht wenig. Pah. Nö, 16.000 ist nicht wenig. Aber wenn dann Also jetzt hat sie wieder nix zum Essen. Alter, das ist so ein Schas, wieso so viel? Super toll. Ja, das merkt sich das Spiel, logisch. Na, falsche Taste auf der Tastatur. Ah, wir brauchen Wasser. Aber wieso du nicht Wasser? Okay, Wasser hat keine Kalorien, gell? Zigarren, Dose Kaffee. Boah, wie viel Dosen Kaffee kriegen mer dann do außer, bitte? Oder wie viel Kaffee? Nehmen. Hagebuttentee. So, trink einmal, Mädel, dass du a bissel moralisch auf dem Damm bist. Weil irgendwie scheint alles von der guten Astrid abzuhängen. Ah, ich bin ein Trottel. Und den da. Geht grad. Bitteschön. So, jetzt schauen wir mal. Da ist das Essen. Ich vertu mich da immer, ich weiß nicht warum. Na, den Liter halten wir uns. Dann brauchen wir da, also, mei, da sind wir voll iwwergenerisch. Ja, müssen wir alles da drüben einlagern. Einlagern. Einlagern, wollt ich sagen. Da sind wir noch nicht voll. Ah, gut. Da nehmen wir uns jetzt einmal fünf. Na, machen wir so. Umlagern. Da tun wir einer. Dich. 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 Boah, neun Steine, wer braucht so viel? Alle umlagern. Oh. Jetzt da. Na schön, oder? Haut ja eh hin. Ein einfacher Beutel aus Elchhaut macht die Last für müde Wanderer leichter. Auch schön. Ja. Jetzt is ja tagsüber, jetzt hauen wir uns schnell um. Da. In die Hütte, holen den restlichen Scheiß, den wir noch haben. Ich hab mir gedacht, da haben wir. Ah, da. Da is auch alles leer. Oh. Leer, leer, leer. I could eat anything right now. Haben wir über. Scheiße, is ja wurscht. Die 10 Minuten wird sie aushalten. Die Guteste. Erst, warte mal, wir haben so viel Stoff mittlerweile schon. Oh. Leer, leer. So. Da is a Schrank. Da kenne ma a bissel was einatun. Das tun ma weg. So. Da is ja ganz schön was weitergange heit. Also, ja, beschweren braucht sich keiner. Was sagt die Uhr? Viertel vor irgendwas. Wir werden ja jetzt trotzdem auch was zum Essen geben müssen. Aber das so, was das, wir werden das mitnehmen. Boah, 2000 Kalorien im Arsch. Egal. Ja, wir können uns net hungern lassen, tut mir leid. Aber wart einmal, das Kirchenartefakt können wir zurückgeben. Na? You're making good progress. Your efforts are making a difference, but there's still work to be done. Ja, ja. Du stehst da, tust nix, aber ich darf die ganze Bucklerei machen. Arschloch. Ich weiß, Entschuldigung. Wo is da die Kirche? This should make the priest happy. I should check back tomorrow. Na, ich schau nur grad, ob ich da jetzt irgendwas vergessen hab. Okay. Wir brauchen noch was zum Essen. Is alles leer. Ja, ich schau jetzt nochmal überall rein, ob wir noch irgendwas brauchen könnten, was ich zwar net glaub, weil wir alles ausgeräumt haben. Leer, leer, leer. Na, schaut gut aus. Ja. Ja, passt. In die Häuser braucht ma dann eh nimmer reinschauen, da is auch leer. Da musst rückwärts ums Haus um und umgehen. Sehr toll. Da wird nix drin sein, ne? Bingo. Da is eigentlich nur Schrott herin. 30 Minuten, das geht. Okay, dann da nochmal vorbei. A Bügelsäge hab i aa noch net gefunde. Hammer aa net, glaub i. Aber i weiß net wo. Oder hab i die privat einmal gefunden? Das kann aa sei. Oh. Ah, die Beute, die gibt nur Holz her. Nur, is eh gut gesagt. Nochmal zurück. Ah, da sammer aa voll. Passt, da hammer noch genug Platz. Das Buch könne mer da eina tun. Wart einmal, wenn mer diese komischen Energy Drinks da eina tun. Das verändert sogar was. Aa net schlecht. Könne mer da den, ja, da mer den aa da, weil da einer is ja wurscht. Is ja scheißegal. Aber, na, wir werden jetzt da nochmal e kleine Pause machen. Werden da noch eine Nacht verbringen. Dann werden wir zurück morgen zur Kirche und zum zweiten Versteck, beziehungsweise zur zweiten Vorratsplünderung. Also da sollen mer morgen nochmal vorbeischauen. J. Kehre morgen zur Kirche zurück. Das machen mer morgen. Und da müssen mer her morgen dringendst. Und da, keine Ahnung, das werden mer, glaub ich, net abschließen. Weil, ja, laut Spiel ist das abgeschlossen. Aber weiß ich net, keine Ahnung, was dann hat. Und dann ist soweit einmal alles fertig. Und ich glaube, dass es dann endlich mit der Story irgendwie weitergeht. Gut, also dann danke nochmal fürs Zuschauen dabei. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, dir hat's ein bissel Spaß gemacht. Und dann bis zum nächsten Mal.